So, dann brauchen wir jetzt grad noch die Lämpchen. Am besten über den Tisch, oder? Hätt ich gesagt. Aber den haben wir, warte mal. Der war aber weiß. Schneeweiß, haben wir gesagt. Freunde, wo ist denn das Operndinner? Da ins Eck, oder? Aber ob das gut ausschaut, ist die andere Frage. Wobei muss. Geht nicht anders. Pass auf. Der Block. Der Block. Ja gut, überall ein Block, wo ein Loch ist. Da ist schon dicht. Da ein Block. Und der letzte seiner Art. Mono festhalten, jetzt kommt die Lampen. Das Lämpchen. Das soll mir gar nicht einfallen. Tatsächlich. Vielleicht die dann rot. Schaut das aus, oder? Oha. Also blau passt mir nicht. Der war der Block. Pass auf, in Weiß. Oder ein bissel gedämpfter. Damit die ganz so grell ist. Wobei, oh Gott, schon mit so. Da seht ihr gar nichts. Also hell ist nicht, gell? Muss zugeben. Also da, wenn du Brotzeit machst, da geb ich ihm zu. Da, wenn du Brotzeit machst, dann findest du meine Meinung. Oh, Scheiße. Aber die Laterne des Gases, die leicht. Die leicht immer. Da leicht die ganze Bude. Seht ihr das? Bumm, die nehmen wir. Hab ich schon gesehen, Gaslaterne. Qualität. Okay, bumm, die Bude leicht. Ja, pass auf, da hinter der Ticken. Oh Gott, schön. Hell erleuchtet. Grad beim Plan war gewesen, dass ich immer noch ein bissel rot beleuchte. Eine rote Beleuchtung. Aber wenn ich das rausgeholt, dann seh ich das Rot aa nimmer. Alter, die rote Beleuchtung. Obelisk. Alter, die roten Lamperl. Die wollt ich eigentlich da unten zimmern. So, weißes Lamperl. Alter, das war der Plan gewesen. Aber wenn das so hell leucht, dann seh ich das Rot nimmer. Oh, Scheiße. Tut mir weh da. Jetzt hat er Sinn, gell? Genau, das war der Plan gewesen. Ja gut, heftig. Wir experimentieren. Wenn du das so machst, dann bleibt das rot. Drin ist ein bissel hell. Oder sag einmal, jetzt wenn ich da wieder mit den Ketten komm. Mit den Lampenschirm. Industrial Lamp, wie schaut die aus? Geht die nicht besser? Heraten bleibt nur rot. Ich sag dir, das ist besser. Ja gut. Besonders hell ist nicht, gell? Aber das da drum ist rot. Ja gut, ich sag dir, langsam nimmt's Form noch. Dauert grad ein bissel. Das einmal. Für meine Küche da. Eine Theke, die brauchen wir. Pass auf. Da hinten brauch ich jetzt meinen Herd. Oder zwei. Da geht man dazu. Da kann ich dann, ja gut, da kann ich kochen. Mit dem ist ja. Pass auf, den Kühlschrank brauch ich, ja. Am besten zwei, gell? So, wenn der neigeht, haut er gleich mal die Tür uffs Hirn. Gut, rein hier. Damit ich die voll krieg. Pass auf. Bin ein gepflegtes Waschbecken. Oh, do schlangt einer. Jetzt hab ich was noch net gemacht. Hat der Pfanne gefressen. Hey, ich muss das gar net hinstellen. Pass auf, da der Toaster. Kaffeemaschine brauchst du aa, gell? Für den nächsten Dinner. Ja gut, die Krempel hat er grad gefressen. Aber hinstellen kann ich net. Was hat er jetzt vergiftet? Oh Gott, was friss ich da? Der is weg. Aber passt es ja so. In den meisten Fällen hilft immer das. Wobei, wart einmal. Müsst ma theoretisch runnerziehen. Da is besser. Da her und dann den Ding runner. Den Pfeiler. Oder, wart einmal. Anderer Plan. Die Ziegel. Da passt es wieder zusammen. Ja gut, langsam wird's zum Dinner. Grad da hinten brauch ich noch ein paar Lamperl. Die Lämpchen. Wie geht denn das aus? Auf jede Seite zwei, ha? Aber meinst du, wart einmal. Wenn da hinten andere haben. Hey, Rasta. Ja gut, das ist die Beleuchtung, gell? Heller wird doch nix. Also, wollen wir ein bisschen bescheiden. Oder da über die Decken, ha? Ja, Mann, dann is aber heller drin. Der hat aber Glamm. Dann bleibt halt nur e Schädellaffe stehn. Mit der Überschrift Dinner. Aber so was hammer net. Das hat er net drauf. Und ich sag dir, daneben werd ich meine Parkplätze mache. Der Parkplatz, der fehlt da noch. Für meine Gäste. Pass auf, wir wollen das. Möcht ich das da ändern? Eigentlich net, oder? So, ich sag dir, wir brauchen eine Mauer. Möcht ich den Stone Wall haben? Oder der Medieval Brick Wall. Mit der Brick Wall. Pass auf. Der Berg da. Da mein ich wieder so kreidlig. Eine Dreiermauer, die zieht ma da rum, tät ich sagen. Ja, Leut, alles e bissel frei Schnauze, gell? Heit dan mer grad improvisieren. Planlos voraus, dad ich sagen. So, da misst ich die. Nochmal, oder? Ey, du mit der Rot musst du weg. Bist du hier? So, da seht er bis hinten durch, seht er das? Ein Fernblick. Mitten durchs Tunnel durch. Hey Cowboy, sing du mir ein Lied. Okay, sagt er. Der Schrott ist weg. Das hat er gekriegt von mir. Da die Mauer her. Ich mach kurz optische Verschönerung, gell? Damit du nicht dauernd im Dreck siehst. Der stützt den Berg. Sagen mer's so. Check das. So geht's aus. Da hinten kann er theoretisch eine Mülltonne herstellen. Und da vorne hat er einen Parkplatz. Was sagt er dazu? Der Warteplatz. So, das haben wir eben zugebaut. Da will ich dann noch ein bissel auf. Das ist sogar schattig von den großen Bäumen. Das ist immer, wie schaut aus mit der Tür? Ein Türchen zum Dinner. Und der Klostier. Gibt's sowas? Geh mit um. Ein modernes Türchen. Ja gut, e Klostür gibt's kani. Wo is dann des do? Oh Gott. Und? Hey, ich sag do, des war die Tür für den Bunker. Die Dinnertür, nimm die hier. Diamond Door. Muss passen.